So, super. Danke, ich habe es gerade gemerkt. Oh, ähm, genau. Ja, ich habe von Reolink eine Überwachungskamera zugeschickt bekommen. Warum auch immer das hier auf den Kopf gedreht ist. So, weil auf der Rückseite ist es dann wiederum so. Genau, und ich hoffe, wir haben die Redaktion zugeschickt bekommen. Ich packe die auf jeden Fall mal aus. Und genau, habe deswegen auch so extra eine schöne Kamera hier noch hingestellt. Umswitchen. Zip, hier oben. Dass man das auch sehr schön sieht. Genau. Tuch ist jetzt da, weil Schreibtisch sieht nicht schön aus, aber man sieht auch so die Verpackung besser. So. Ähm, so, pack auf Twitch eine aus. Ich hole gerade noch vielleicht ein paar Zuschauer. Mal gucken, ob der mitschaut. Genau. Machen wir einfach mal auf und gucken uns das Ganze an. Reolink hat nämlich eine neue vorgestellt. Das ist die Reolink Atlas PT Ultra mit einem Solarpanel. Das sieht man hier unten nochmal schön markiert. Und genau, das Solarpanel soll offiziell halten für den kompletten Alltag. Also ohne zusätzliche Stromquellen nutzen zu müssen. Und klingt vielversprechend, aber man weiß ja nie. So, ich packe das Ganze mal aus und schauen wir mal an. So, hoppa. Müll einfach auf die Seite. Genau. Das Ding ist nicht gebrochen. Schon mal sehr schön. Dann hoffen wir, dass es auch einfach aufgeht. Vorführeffekt wie immer, ne? So. Gucken wir mal. Bam, bam, bam. 7 Zuschauer, yeah! Oh, ich bin unfähig. Ich will das hoch machen und dabei geht das nach hinten erst. So. Gucken wir uns das Ganze mal an. Und da erwartet uns erstmal ein Handbuch. Operational Instruction, also ist nicht so viel. Genau, was ist in der Box? Das Gerät, Mounting Bracket, Strap, USB-C-Kabel. Ja, USB-C ist ja Pflicht seit diesem Jahr. Das Sign. Es gibt sogar einen extra Aufkleber. Den kann man hier sehen. Vielleicht. Ja, die Schärfe ist gerade ein bisschen blöd. Und da ist das eben egal. Ja, man kriegt ein extra Zeichen, was man sich hinkleben kann. Dann gibt es auch ein Mounting für die Wand. Also es gibt eins für draußen, eins für drinnen und noch ein Strap, keine Ahnung, was ein Strap ist. Und eine Packung von Schrauben. Und dann halt klassische Installationsanleitung mit wie tue ich die App installieren. Also nicht so spektakulär. Aber insgesamt soll es wohl sehr einfach zu handhaben sein. Genau, das Ganze haben wir dann nochmal auf Englisch, Deutsch, Französisch, Italienisch, Spanisch. Ja, der grandiose Sticker, den möchte ich natürlich immer an die Türe kleben. Ja, ich weiß jetzt nicht, ob das eine Abschreckung ist oder eine Einladung. Das hier finde ich geil. Man sieht es wahrscheinlich jetzt gerade echt schlecht gerade, aber es ist ein Aufkleber für die Montage, dass man eben nicht da extra abmessen muss, sondern einfach direkt draufkleben, losbohren. Oh. Und Tipps, okay. Ist ja schon mal nicht schlecht. Also
Der Aufkleber gefällt mir, wir müssten mehr machen. Drehen wir auf diese Seite. Hoppa. Oh mein Gott, das ist hier ein richtig dickes Teil. Die wiegt ordentlich. Also das sind, ich glaube, den Boden stellen. Die Kamera wiegt schon mal auf jeden Fall 1-2 Kilo. Es steht jetzt nicht drauf wie viel Kilo, aber 360 Grad Kamera. Das ist wahrscheinlich WLAN. Ja. Das ist so wie die wahrscheinlich montiert. Oh, das sieht dann schon. Ja, auf der IFA konnte man das anschauen. Die hat 4K und ist eine der richtig geil hochauflösenden. Dann gibt es hier, ich vermute einfach mal ein Netzteil als Alternative. Nein, es ist der Wallmount. Double Constream, ja, ich glaube, das wäre ein bisschen too much. Da reicht eine Insta360 oder so. Ich meine, das ist ja eigentlich mehr fürs Monitoring. Aber die hat auch einen Lautsprecher, also ja, einen Rucksack so hinten dran montieren, oder? So einfach zack und dann wäre lustig. Ja. Kann man ja alles probieren. Genau, USB-C-Kabel, also Chip A auf C ist auch okay. Ups, aufgemacht. So. Dann eben 8 Schrauben und 8 Dübel. Das ist auch ganz nett. Reicht eben genau für die Montage. Jetzt kommt das Spannende. Das hier ist das Solarpanel, was ausreichen soll für den kompletten Betrieb. 6 Volt, maximal 5,8 Watt. Also die Kamera verbraucht wohl echt nicht viel Leistung. Die Con-Monitoren, oh, ich meine, am Eingang so schön die Captures machen, was vom einfach möglich wäre. Also ich meine, ist ja auch nicht weit. Und das ist das Solarpanel, also da bin ich gespannt. Ich habe hier draußen einen Anker. Das ballert mir die 800 Watt hier echt voll. Das ist mega geil. Und das werde ich auf jeden Fall die nächsten Tage austesten. Und das hier ist der Stand. Der Anschluss hier ist ganz cool. Der passt nämlich auch zur Kamera, die hier oben ist. Oder zu der hier vorne, also zu der da. Und dann habe ich da hinten noch eine. Peel off the sticker and stick it to the bracket. Ich glaube, das gehört dahin. Okay. Dann noch mehr Schrauben, nochmal einen Gurt und wozu das gehört, weiß ich jetzt auch nicht. Das ist back. Mal schauen. Aber insgesamt nicht schlecht. Was wir machen können, ist natürlich, ich habe hier überall USB-C-Kabel. So, ich hoffe, der Ton geht noch, ja. Mal kurz das Headset ausgesteckt. Wir können auch einfach die Webcam anstecken. Und dann gucken wir mal. Ja, Kabel zu groß, natürlich. Dann nehmen wir halt das Originalkabel. Das hat einen dünneren Kopf. Mein Kopf hier war zu groß. Ja, das passt direkt. So leuchtet grün-rot. Welcome to Reolink. Please install Reolink app and scan the QR code on the camera. Okay. Willkommen bei Reolink. Bitte Reolink App installieren und den QR-Code auf der Kamera scannen. Bienvenue à Reolink. Veuillez installer l'application Reolink et scanner le code QR sur la caméra. So, Französisch. Benvenuto a Reolink. Si prega di installare l'app Reolink e scansionare il codice QR sulla telecamera. Bienvenido a Reolink.
aplicación Reolink y escanee el código QR en la cámara. Okay. So, ich installiere mal, das sind 71,49 Megabyte. Welcome to Reolink. Ist okay. Please install Reolink app and scan the QR code on the camera. So. Willkommen bei Reolink. Bitte Reolink App installieren und den QR-Code Ist auf der okay. Kamera Hab's scannen. kapiert. Bienvenue à Reolink. Veuillez installer Ich habe jetzt die l'application App Reolink installiert. et scanner le code QR Erstmal sur la AGB caméra. zustimmen. Yeah. Benvenuto a Reolink. Si Hinzufügen. prega di installare l'app Reolink e scansionare il codice QR sulla telecamera. WLAN über Bluetooth Bienvenido a konfigurieren. Reolink. WLAN über Por Bluetooth favor, konfigurieren. instale la aplicación Reolink y escanee el código QR en la cámara. Halten Sie den Netzschalter 5 Sekunden lang gedrückt, um das Gerät einzuschalten. Okay, machen wir einfach nochmal. 1, 2, 3, 4, 5. Aua. Nächste, ich habe, ja, weiter. Immer 1000 Benachrichtigungen für die, damit es zugelassen wird. Ja, vielleicht einen ausschalten, dann sollte es klappen. Gerät wird verbunden. Und da kam die Meldung, kein Gerät gefunden. Das heißt, ich stecke nochmal aus. Und nochmal ein. Erneut versuchen. Welcome to Real. Ja, direkt verbunden, geil. Also wirklich nur anstecken, App starten, los läuft's. Dann muss ich das WLAN-Passwort eingeben. Dann machen wir mal kurz von der Kamera weg. Ich weiß selbst nicht, ob es korrekt war. Dum, dum, dum. 11 Zuschauer, yeah. Mit WLAN verbinden. Gut, jetzt weiß ich nicht, ob das Teil so lang braucht oder ob ich das falsche Passwort eingegeben habe. Verbindung fehlgeschlagen. Erneut, okay. Ich weiß mein eigenes WLAN-Passwort nicht mehr. Mal kurz wegdrehen. Oh, ich wollte doch nur das Passwort anzeigen. Bitte, danke. Mehr anzeigen. Ah, doch das, okay. Zurück. Oh. Das Passwort war richtig, ich habe den falschen WLAN-Namen angegeben. Ah, so intelligent muss man auch erstmal sein. Jetzt hat er auf den Timeout. Ja, danach habe ich noch andere Sachen, die ich auspacken kann. Ich habe hier von Cherry 2 Mäuse bekommen. Und zwar die M64 Pro und die M50 Wireless. So, abbrechen. Das WLAN heißt hier ein bisschen anders. Das heißt so. Und ich habe es wieder falsch eingegeben. Perfekt. Also bislang nur User-Fehler. Aber zum Thema Cons auf der Gamescom habe ich das da bekommen. Jetzt sieht man's. Hier sieht man's. Nitrado! Ah.
Ja, Layer 8 sind die besten Netzwerkfehler. Oh, du sagst es gerade. Das ist das schönste Beispiel, ne? Ich bin ja so gewohnt, dass bei mir alles per QR-Code klappt oder per NFC. Ich meine, ich habe einen NFC-Chip am Kühlschrank, damit ich WLAN, so Geräte mit WLAN einfach nur drüber scannen, ziehen muss, fertig, ist verbunden. Und ja, lag auch daran, dass mein WLAN so heißt, wie mein Nickname. Entsprechend ist da viel Möglichkeit für Fehler. Viel Spielraum für Fehler. So, ja, das ist richtig. Jetzt weiß ich nicht, ob ich ein Typo im Passwort habe. Und dann immer warten und warten und warten. Ey, mal ehrlich, der ist doch cool. Ich meine, wer macht schon sowas? Und auf der Gamescom war das bei der Hitze richtig cool. Ich meine, ist es schon cool, wenn du überlegst, es ist ja wirklich nur, es sind 6 LEDs. Ich habe schon überlegt, ob ich das Teil umprogrammiere. Aber dazu müsste ich es halt komplett aufmachen, weil es ist komplett verklemmt oder verklebt. Schneller! Jetzt abbrechen. So. Also ich habe auch das Problem, ich sehe nur mit einem Auge richtig, weil heute Morgen war ich in der Uniklinik und habe mir das Auge lasern lassen, weil ich den grauen Star hatte und ich habe einen Typo drin. Also ich hatte den grauen Star und habe das machen lassen vor einem Jahr und jetzt bewegt sich die Kamera. Yep. So, jetzt muss ich ein Passwort eingeben. Genau, ich hatte grauen Star, habe das operieren lassen und dann hatte ich das Problem, dass ich einen Nachstar entwickelt habe. Der sollte vor der Gamescom gemacht werden. Da gab es dann leider ein Problem. Und deswegen musste das jetzt nach der IFA gemacht werden. Ja, lief gut, tut halt ein bisschen weh. Ja, ist halt jetzt noch Druck drauf. Ich muss nachher sogar hier noch eine Tablette nehmen, die den Druck verringert. Morgen Check und dann läuft's. Genau, weil du vorhin meintest, die COM-Monitoren. Kamera sollte vermeiden, auf sich häufig bewegende Objekte auszurichten. Also der Motor soll geschont werden. Auf starkes Licht ausrichten, sich in der Nähe von starken Signalstörungen zu finden, auf Wärmequellen auszurichten. Und auf den Spiegel auszurichten. Wieso sollte meine Kamera auf den Spiegel ausrichten? So. Darfst du speichern? Garantieverlängerung. Verlängern Sie gratis auf 2 Jahre und 6 Monate so. Ja, guck mal nachher mal. So, ich habe jetzt das verbunden. Das können wir mal ein bisschen ranzoomen. Hier. Guck mal, ob man das halbwegs erkennen kann. Ich habe leider keine. Sag schon. Ich streame noch nicht vom Handy rüber. Ich brauche noch ein zweites Handy. Aber man kann es auf jeden Fall. Ich kann einen Screenshot machen, kann Aufnahmen machen. Hier Fullscreen. So, jetzt. So. Aber ich glaube, da ist noch Folie drauf. Ja. Folie weg. So. Jetzt sieht die Qualität schon hier besser aus, auch wenn man es gerade sehr schlecht von der Kamera aussieht. Und, oh. Das ist ganz lustig. Ich kann mal die Kamera hier ein bisschen näher ran. Und wenn ich dann dieses drehe, so. Ist natürlich sehr geil hier Bild, aber man sieht schon, die Quali ist jetzt nicht schlecht. Wenn ich jetzt das wegmache,
sieht man das Licht, aber das ist nicht schlecht. Man kann zwischen flüssig, klar und low raussuchen. Na, ich will klares Bild, also high. So. Aber ich finde das jetzt nicht schlecht. Also ich meine, das Bild ist... Ich tue die Kamera mal ein bisschen weg. So. So. Jetzt reflektiert das Licht von oben drüber sehr stark. Man sieht es aber jetzt hier sehr gut. Und meine ganzen Abdrücke da. Also es ist nicht schlecht. Also ganz und gar nicht. Vor allem es ist eine Überwachungskamera und keine Webcam fürs Office. Und man sieht es vielleicht jetzt echt schlecht im Stream, aber damit kann man schon die ein oder andere Webcam-Sitzung machen. So. Jetzt sieht man es gerade. Das Bild ist nicht schlecht. Also das ist wow. Ich bin es gewohnt, dass Kameras super schlecht sind von der Auflösung her. Aber machen wir mal Fullscreen weg. Es gibt ja auch noch andere Modis. Hier, man kann den Punkt setzen, wo es ist. Man kann Wachpunkte setzen. Das heißt, einen Erkennungsbereich. Das habe ich schon bei jemandem anderen gesehen, von einem anderen Magazin. Du kannst dann wirklich ihm sagen, im Garten, was er überwachen soll, dass er eben den außenstehenden Rand nicht beobachtet. Ja, klar. Also ich meine, es ist Reolink und nicht diese andere Marke. Es gibt eine Marke, ich komme gerade nicht auf den Namen, die haben feuerfeste, sprengstoffgeschützte Webcams für Überwachung von Minen, Gefängnishöfen und anderen Dingen. Aber die kosten halt irgendwie 15.000 Euro. Und die hier kostet, ich weiß es gerade gar nicht. Ich müsste mal nachschauen, was die kosten. Das war die Reolink Atlas. Ja, genau, X-geschützte Dinge, ja. Die Reolink Argus lag bei 170 Euro. Und die liegt wohl die müsste bei 150 Euro ungefähr liegen. Der Notebook-Check hatte das auch. Die Jungs habe ich erst letztens getroffen. Am 8.9. Ja, da waren sie auch auf der IFA wie ich. Genau, das Teil hat eine 4K-Auflösung, eine Blende mit f1.0, was auch nicht schlecht ist, gerade in der Dämmerung und Co. Der Sensor misst 1 zu 1 Achtel Zoll. Ein Solarpanel soll in 10 Minuten genügend Energie für den Betrieb für einen weiteren Tag erzeugen. Das heißt, die muss wirklich low haben, damit das Teil, also das Teil hier, ein bisschen wegzoomen, das Teil soll 10 Minuten Sonne haben, damit die einen Tag klappt. Da ist halt die Frage, wie das gemessen wurde. Und die Kamera kommt am 25. September, also in genau einer Woche, ja, in 7 Tagen, auf den Markt. Ach, die kommt erst noch auf den Markt. Ups. Ja. Okay, preislich ist sie dann doch schon ein Stück weit mehr. Sie ist jetzt bei Amazon gerade für 295,99 Euro erhältlich. Befristet ist es gerade so ein Blitzdeal, sonst kostet die 369 Euro. Ist halt schon eine Hausnummer, aber die ist verdammt geil. Ich meine, ich kann jetzt theoretisch, die hat doch bestimmt eine Option für FTP-Push, E-Mail. Ich müsste mal schauen, ob die später einen Livestream anzapfen kann. Genau, die Netzwerkinformation. Es müsste möglich sein, dass ich das einfach als IP-Cam hier reinziehe in den Stream. Und ja, das Problem ist jetzt gerade, ich habe sehr viele IP-Adressen. Theoretisch könnte ich die auch als Webcam nutzen. Also wie du schon meintest gerade eben mit dem im Teams,
meine, ist geil. Batterie 52%. Wow. Die hat einen Voraufzeichnungsmodus, das ist auch geil. Zustimmen, fortfahren. Die darf die Batterielaufzeit analysieren. Vor allem, die nimmt mich jetzt die ganze Zeit auf, das ist so irritierend. Ja. Sprechen. Hallo. Hallo. Sprechen geht. Ich habe den Ton an. Jetzt machen wir den Ton aus hier. Das ist ganz cool. Genau. Das Bewegen. Ich meine, das ist schon echt ein echt geiles Teil. Wenn sie Akku hat, muss sie ja theoretisch funktionieren, wenn ich sie abstecke. Und sie funktioniert noch. Ich habe abgesteckt. Geil. Jetzt bin ich neugierig. So. Ich mache mal das Bild hier quer. So. Jetzt machen wir das Ganze mal so. So, ich habe es jetzt mal kurz raus auf den Balkon gestellt. Ich darf natürlich nicht die Nachbarsgrundstücke aufnehmen, aber jetzt können wir mal gucken. So. Also sie hat schon echt ein Delay, aber das ist auch völlig in Ordnung. Das ist mein Rollladen. So. Ich glaube, das ist nicht schwer bei mir. So, genau. Ne? So, und wenn du jetzt guckst, das ist also noch ein bisschen. So, also ich erkenne jetzt hier echt auf dem Bild schon sehr viel hier. Und das ist halt wirklich so, ne? Ich übertrage das Bild hier drauf und dann die Kamera ist jetzt knapp über 1,10 Meter entfernt. Also das ist schon. Ich bin beeindruckt von der Webcam. Jetzt sag ich schon Webcam. Von der Überwachungskamera. Und ich meine, die hat auch eine Lichtfunktion. Ach du Scheiße, ist ja richtig hell. Fupp. Die hat auch einen Alarmmodus, den möchte ich jetzt nicht betätigen, solange das Teil draußen hängt. Immersiv. Muss ich mal gucken, was das ist. Dann gibt es noch Bild in Bild. Genau, Batterie. Das ist schon gut 300 Euro, ne? Das ist schon eine Hausnummer. So, aber Kamera, es gibt hier noch eine Cloud-Speicherung, gibt es auch noch. Und Smart Home Funktion. Das machen wir aber später. Und IoT. Ach du Okay, das Menü ist groß. Produktregistrierung und. Ey, das ist. Wow. Mich überrascht halt echt jetzt gerade, wenn das mit dem Solarpanel hier wirklich stimmt. In 10 Minuten einfach einen Tag aufladen. Das ist mega geil. Du kannst die irgendwo in der Pampa hinstellen, brauchst nur WLAN. Ich sag mal, wenn du sowas wie Starlink oder so hast, dann bist du ja eh unabhängig. Das ist echt nett. Ich meine, es wird jetzt noch dunkel, das heißt, ich lasse das Ganze mal laufen. Ich schaue mir das nachher noch weiter an.
krass. Ich meine, jetzt ist es noch hell, die kann ja auch Nachtsicht, das können wir nachher noch testen. Und genau, also ich bin jetzt positiv beeindruckt von der Kamera. Ich habe die auf der IFA gesehen, da war sie ja schon relativ spannend, aber ich habe jetzt nicht erwartet, dass die so geil ist. Ja, that is nice. Is very nice. Genau, und dann habe ich noch das hier auf der Gamescom erhalten. Machen wir noch ein bisschen zurück. Zip. Das ist eine Maus. Genauso wie diese hier. Und ich habe noch eine Tastatur und ein Mauspad. Und genau, ich habe es halt noch nicht ausgepackt, ne? Das ist so krass. So viel Zeug noch, was ich echt auspacken und Review schreiben muss. Und dann eben die ganzen anderen Sachen, die jetzt dazwischen kamen. Machen wir mal vorsichtig auf. Zack. Da auch schon mal direkt. So. Und erstmal die. So. Gott, ist die leicht. Diese Mäuse werden auch immer leichter. Render. Ich habe das Gefühl, da fehlt was, so leicht ist die. Und gucken. Ich meine, ich habe hier, die ist ein bisschen dreckig aus gerade, meine Logitech. Das ist die Pro. Die wurde damals auch auf der Gamescom vorgestellt als die E-Sports-Maus. Die wiegt ja schon echt nichts, ne? Die ist ja wirklich so, aber die ist einfach noch leichter. Also, oder fühlt sich zumindest leichter an. Das ist. Ich will gerade. Ja, so ein, wie nennt man die? Diese Drähte halt eben. Ne? Drunter kommen wir. Also, das ist. Ich kann es fast hochheben, das ist nichts. Also. Halt auf 4 Modi. Und dann, würde ich sagen. Das ist cool, aber wo ist jetzt der Empfänger? So amateurhaft, wie ich hier gerade agiere. Ach du Scheiße. Okay, wir haben hier ein AC-Kabel gesleeved. Oh mein Gott, richtig weich. Das ist mal. Das ist ja nix. Geil. Und noch ein AC-Kabel, was fest ist. Aber wahrscheinlich für den Receiver. Alter, was ist das für ein. Das ist ein Receiver? Ich meine. Zum Vergleich. Das hier ist von der Logitech. Gummi. Auf jeden Fall nachher mal anschauen. Die sieht schon mal nicht schlecht aus. Mal gucken, was uns da noch erwartet. Und hier haben wir die M50. So. Dann gucken wir uns mal an, wie die M50 insgesamt wirkt. Wow. Es ist halt schon echt nochmal ein Unterschied zwischen den beiden. Oho. Die hier klickt sich eher wie so, ich sag mal, preiswert. Ist es halt der Begriff? Also sie klickt halt wie normale Mäuse, wie die anderen auch. Jetzt wie hier meine, wie meine Logitech. Muss ich gerade aufpassen. Ja. Und die hier ist richtig silent, die ist auch schwer und wirkt mehr wie so eine Office-Maus, aber sehr angenehm. Ne? Okay, der Receiver ist hier unten drin. Ja, und das ist halt wirklich kein Vergleich zu dem anderen Oschi.
aber die hat auch nur Bluetooth und normal 2,4 GHz. Also nur. Ich betitel das immer so als nur, aber das ist ja echt richtig geil, das Zeug, ne? Also hier ganz schlicht auch. Auch dieses geile gesleevte Kabel. Ich meine, viele Hersteller liefern zwar sowas mit. Ich hatte jetzt lange Zeit eins von Snakebite für mein Handy. Das war ganz cool. War 2,50 Meter lang, gesleeved, aber auch eher hart. Und das hier ist so weich, du hast das Gefühl, das ist ein Schnürsenkel. Als ob da nichts drin ist. Also das ist sehr kuschelig. Ist ganz strange. Guck nur. Das ist schon nice. Packen wir ganz kurz ein Stück weit zusammen, damit ich gleich noch das andere holen kann. Weil Cherry hat uns ziemlich viel gegeben. Und da müssen wir auf jeden Fall noch eine Review schreiben. So. Genau. Cherry hat uns zum Beispiel hier nochmal dieses Pad mitgegeben. Mit den verschiedenen Keycaps. Einfach damit man versteht. Ups, das hier ist von Razer. Auch ganz lustig, aber als Schlüsselhänger ähnlich wie das hier. Aber Cherry hat uns hier diese Keycaps, die jetzt schon eingestoppt sind über diese paar Wochen, mitgegeben. Und da sieht man halt eben sehr schön alle farbigen Keys. Bei Cherry sind die braunen sehr beliebt und auch die schwarzen. Aber beim schwarzen leuchtet es bei mir nicht mehr richtig, warum auch immer. Und ansonsten hat man wirklich einmal jeden. Ja, die blauen, die taktilen, man hört es auch, das Klicken schön. Und bei den anderen merkt man, der Druckpunkt ist einfach ganz unterschiedlich. Und so ein Teil ist halt richtig geil, wenn du sowas mal testen kannst, damit du weißt, welche Tastatur willst du. Und ich meine, im Büro, die Leute regen sich immer über das auf. Aber ich find's cool. So, und dann hat uns Cherry eben diese Tastatur gegeben. So, jetzt mal gucken, ob Nova dazu raus kann. Ja, so. Jetzt holen wir die Maus weg. Und die haben uns hier diese MX31 als Full Size gegeben. Ja, richtig, sowas gibt es auch nicht im Medienmarkt. Es gibt es meistens nur in den eher lokalen PC-Handel. Ich meine, wir haben hier in Freiburg zum Beispiel den Allcomputer, die haben irgendwie 18 Filialen in ganz Deutschland und die haben meistens sowas direkt an der Kasse stehen, aber nur an der Kasse. Und das nervt mich so ein bisschen, weil ich hätte das gerne neben den Tastaturen, dass ich wirklich so weiß, hey, das ist die Tastatur, das ist die Tastatur. Hier drin sind die MXA2 Keys drin, aber ich weiß leider jetzt zum Beispiel auch nicht hier, welche ist. Und ich sehe gerade hier, die sind sogar unterschiedlich hoch. Ja, ne, du willst in den Laden gehen, willst es testen und dann ist nichts da zum Testen. Das ist so nervig. So, jetzt gucken wir mal hier. Wir schauen dann nachher nochmal die Preise an von den Mäusen, weil ich natürlich auch nicht weiß, was die kosten. Ich will das mal erst danach erfahren. Draußen wird schon dunkler, können wir gleich die Kamera noch testen, wie es im Dunkeln ist. So, gucken wir mal. Also eben MX31 mit den MX2A Keys. Ich finde es auch cool, nicht dieses normale Plastik wie bei den anderen, sondern dieses Backpapier. Oh. Mal kurz hier diese Seite. Das ist mal schwer. Also die ist wirklich so. Ist gerade ein bisschen wie an Weihnachten auspacken. Und ich habe sogar noch mehr Zeug da, egal. Gucken wir mal. Die ist massiv. Also, ich weiß nicht, ob man es hört. Also wirklich, das ist dickes Aluminium. USB-C, ganz klassisch.
gerade sagen. Ich habe jetzt hier drunter, die ist leider ein bisschen dreckiger, meine Razer Black Widow. Aber die Cherry wirkt einfach hochwertiger schon vom Aussehen. Also ich meine, das ist halt wirklich massiv und bam, da wackelt der Tisch. Und die hat keine Taktilen. Nicht wie hier. Ich versuche jetzt gerade hier herauszufinden. Ich bin mir nicht sicher, ob schwarz, braun oder rot ist, aber ich glaube, es müsste rot sein. Und ich weiß es nicht. Aber wir können ja einfach. Es ist rot. Also, ja, ups, so. Also ist es rot. Ich war dann doch richtig gerade gedanklich. Das ist schon ungewohnt für mich, weil ich habe es gern taktil. Immer klicken. Aber so, wenn ich jetzt hier sage, hallo, genau, das tippt sich schon ganz einfach, also sehr entspannt. Wir können jetzt gucken, weil da ist noch die Anleitung und ein Kabel dabei. Kabel ist wie bei allem von Cherry gesleeved, wobei das hier wesentlich widerstandsfähiger ist hier. Das ist nicht so weich wie bei den Mäusen. Da hat es mir gerade irgendwie die Verbindung kurz gekillt vom Chat, warum auch immer. Ich hoffe, der Stream läuft noch. So. Wir gucken mal, ob ich das anschließen kann. Wir tun mit der Maus ganz kurz hier auf den Chat. Stecken meine Maus ab. So. Stecken wir die Tastatur mal an. Zack. Ja. Leuchtet farbenfroh. Ich habe noch keine Software gesehen, die sich installiert. Es ist kein USB-Hub mit dabei, das ist also wirklich rein die Maus, die Tastatur. Caps Lock, Numlock. Also hier sind so weiße LEDs, die signalisieren welchen Modi, aber ansonsten das ist ein Test. Eine Testnachricht. Also ja, ich kann mich dran gewöhnen auf jeden Fall. Ich kann mich an diese Tastatur von Cherry gewöhnen. Also ja, es ist machbar. Ich meine, das ist die MX31. Und die hat wahrscheinlich auch extra Software. Die werde ich mir auf jeden Fall später auch anschauen. Weil es ist halt echt ein Gewicht, da kannst du wirklich. Die rutscht nicht. Die Black Widow dagegen wirkt wie Plastik und ist zum Rumrutschen. Das ist halt natürlich nie ein Qualitätsindikator, Plastik oder Metall. Will ich schon? Ja, die wichtigsten Tasten hier oben noch. Musik. Taschenrechner geht direkt auf, passt. Und er hat mir auch nichts installiert. Nicht jetzt wie bei Razer oder bei Corsair, dass dann direkt die Meldung aufploppt hier, du musst diese Software installieren, sondern nee, die funktioniert. Jetzt ist die Frage, kann ich noch das RGB umschalten mit FN? Helligkeit, Geschwindigkeit. Okay, ich kann RGB einrichten. Ups. Okay. Ich habe jetzt diese Cherry-Taste gedrückt, da kam plötzlich ein Prompt, hat einen Comment eingegeben und das ist weg. Ich habe keine Ahnung, was der jetzt getan hat. Ein bisschen sass.
Aber ansonsten. Zick, aus, an. Und Helligkeit. Und dann noch die Geschwindigkeit. Ganz schnell. Ja. Das ist schon. Und natürlich kein Akku. So. Und weil das nicht alles war, haben wir ja noch die da. Und zwar hat uns Razer die Hammerhead Hyperspeed, oh, was für ein Brecher, ey, geschickt. Ich hatte ja auch schon die von Asus da. Die Asus habe ich allerdings nicht mehr. Ich muss sagen, die Samsung hat da sehr gut ein Vorbild hingelegt mit Noise Cancelling, allem drum dran. Und dann gibt es eben noch hier die Hammerspeed. Die Asus, die haben auch geleuchtet, die hatten auch RGB, die haben auch RGB, aber ich habe sie aus. Und die sind auch ganz nett. Da muss ich auch noch eine Review schreiben. Aber ich glaube ansonsten, ja, ich habe noch einen Laptop da, den habe ich aber schon dokumentiert, der ist schon eingepackt. Der geht bald zurück, ist der neue XPS. Jetzt mal kurz die Maus wieder anschließen. So, genau, das haben wir schon soweit alles. Dann gucken wir jetzt mal, weil jetzt ist es dunkel draußen. Ich verbinde mal die Kamera, mal gucken. Ups. Der hat direkt automatisch das Licht angemacht, was ich nicht wollte. Wir möchten Vollbild bitte. Das ist doch nicht live. Doch, das ist live. Krass. Also, das sieht aus wie Taghell. Und eigentlich sehe ich draußen nichts mehr. Es ist dunkel. Also ja, also egal ob man 270 Euro im Deal zahlt oder die 370 Euro normal, die Kamera lohnt sich. Also ich werde auf jeden Fall noch ausführlich eine Review schreiben. Und ja, also es ist wow. Da oben ist die Taste. Und vor allem Taschenlicht an. Bam, das Teil leuchtet richtig hell. Na, jetzt will es nicht. Egal. Ja, ich würde sagen, geil. So wird angeboxt und yeah, fast eine Stunde. Aber das ist cool. Also bei Reolink überrascht mich jetzt echt. Und vor allem das kleine Panel. Mal gucken, was die Tage dann sagen. Da ist noch ein Platz. Wir können mal kurz das Licht ein bisschen umschalten. So, jetzt sieht man es, hier ist noch eben eine Halterung für das Panel, dass man es dann draußen hinstellen kann. Und nice. Werde ich direkt nachher testen, also aufbauen, dann morgen testen. Wieder zurück auf meine Schiene-Gesicht. Ja, cool, danke, dass ihr eingeschaltet habt. Eingeschalten. Ja, ich reg's nicht auf die Reihe. Genau. Und alles andere werde ich die nächsten Tage auf jeden Fall auf Xbox Dev posten. Die Reviews dann ausführlich. Auch mit den Preisen und wo man es herbekommt. Und es fällt ja alles zusammen. Mein Chaos. Genau. Ich danke euch und wen könnten wir noch raiden? Schau mal ein bisschen, dass ich hier mehr sehe. Wen könnten wir raiden? Kanal raiden. Wir könnten raiden. Cupcake, so hast du eine Idee? Hätten wir jetzt Dienstagabend, würde ich noch irgendwie eine 3-4 Stunde durchmachen und dann jemand bestimmtes raiden. Aber wir könnten PC Doc Berlin. Guck.
gucken, was macht denn der gerade? PC Doc Berlin, Command Conquer General IBG. Generals? Oh mein Gott, geil. Würde ich sagen, wir raiden den. Aber ich will auch noch was hören. Wo ist meine Verbindung? Das Chaos. Er schlägt zu. So. Gut, dann sage ich mal bei und wir raiden. Suchen PC Berlin und Raid beginnen. 10 Sekunden. Die machen da schon ein bisschen Alarm. 8 haben wir schon. Kriegen wir alle fertig. Damit kannst du auch sehr nett Infanterie rasieren. FX Live freut sich auf Freitag, da geht's auf die Messe nach Leipzig. Shoppen. Dann nicht dann. Lass mich raten. Modell Eisenbahnmesse? Vermutlich. Wir werden vermutlich gleich noch mehr verlieren. Herr Skinner, Dankeschön wir für werden deinen vermutlich gleich noch Raid. mehr verlieren. Hallöchen, was habt ihr Schönes gemacht? Dankeschön für deinen Tag, ihr Raid. Sau. Hallöchen, was habt ihr Schönes gemacht? Genau, wir sind gerade dabei im Endeffekt mit der IBG hier so ein bisschen dabei im Endeffekt zu räumen. Mit der IBG hier so ein bisschen